Es ist noch eine Ruhe vorhanden auf müdes Herz und werde Licht. Du seufzest hier in deinen Banden und deine Sonne scheinet nicht. Sieh auf das Lamm, das dich mit Freuden dort wird vor seinem Stuhle weiden. Werf in die Last und ein Herz zu. Bald ist der schwere Kampf vollendet. Bald, bald der saure Lauf vollendet. Dann gehst du ein zu deiner Ruhe. Die Ruhe hat Gott auserkoren, die Ruhe, die kein Ende nimmt. Es hat dann noch kein Mensch geboren. Die Liebe, sie uns schon bestimmt. Das Gotteslamm, es wollte sterben, uns diese Ruhe zu erwerben. Es ruft, es locket weit und breit. Ihr müden Seelen und ihr Frommen, versäumet nicht. Heute einzukommen zu meiner Ruhe, Lieblichkeit. Da wird man Freuden gaben bringen, denn unsere Tränen sagt es aus. Oh, welch ein Jubel wird erklingen, oh süßer Ton im Vaterhaus. Schmerz, Seufzen, Leid wird ferne Weichen. Es wird kein Tod uns mehr erreichen. Wir werden unseren König sehen. Er wird am Brunnenquell uns erfrischen, die Tränen von den Augen wischen. Wer weiß, was sonst noch soll geschehen. Da ruhen wir und sind im Frieden und leben ewig sorgenlos. Ach, fasset dieses Wort, ihr Müden, legt euch dem Heiland in den Schoß. Ach, Flügel, Herr, wir müssen eilen und uns nicht länger hier verweilen. Dort wartet schon die frohe Schar. Fort, fort, mein Geist zum Jubilieren. Begürte dich zum Triumphieren. Auf, auf, es kommt das Ruhejahr. Begürte dich zum Triumphieren. Amen.